Andrés Eloy Blanco Angelitos Negros 1943 Posthum in La Juan Bimbada 1959 Schwarze Engel Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2019 Ach, hört nur Die schwarze Juana Wie war ihr Los doch so schwer Es starb ihr das teure Kindlein Ja, mein Herr Du einziger Freund meiner Seele Ach, meiner Seele Das Kindlein, das sie einst genährt Es war doch immer nur gesund Wie sehr sie dieses Kind begehrt Sie wurde furchtbar dünn und schmal Wie sie sich so nach ihm verzehrt Ihr Kindlein, es ist ihr gestorben Ach, kleines Kindlein Doch fuhr zu Gottes Angesicht Gewiß es schon so gleich empor Als Engel in des Himmels Licht Besinn dich doch, mein lieber Freund Denn schwarze Engel Gibt es nicht Du Maler so heiliger Bilder Ach, heiliger Bilder Wenn dir im Herzen Blut noch rinnt Hast, wenn du deine Bilder malst Denn du die Schwarzen nicht im Sinn Ich wüsste es nur allzu gern Wo gehen denn all die Schwarzen hin Hör, Maler, du Sohn meines Volkes Oh, meines Volkes Dein Pinsel ist mir unvertraut Du folgst bekannten Wegen Wenn dein Werk auf alten Meistern baut Bleibt auch die Jungfrau immer weiß Mal Engel mir mit schwarzer Haut Gibt's denn keinen Maler, der malte Ach, der uns malte Die Engel ein aus meinem Land Ich will gern weiße Engel sehen Mit dunklen Engeln Hand in Hand Denn brave Engel edlen Bluts Sind meinem Himmel unbekannt Und gibt's einen Maler, der Heilgen Hör mal, von Heilgen Den Maler großer Himmelsschar Der mir die Erd zum Himmel macht Sie stellt mit meinen Farben dar Mit Engeln reich an Perlenschmuck Und Engeln mit gekraustem Haar Und auch mit den farbigen Engeln Mit farbgen Engeln will sie vereint mit Weißen sehen Mit intschen Engeln eng verwandt Die nah bei schwarzen Engeln stehen Und mit der Mango in der Hand Und mit der Mango in der Hand Mal Engeln mit schwarzer Haut Sie hörten Andres Eloy Blanco Angelitos Negros 1943 Postum veröffentlicht in La Juan Bimbada 1959 Schwarze Engel Lesung und Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2019 Weihnacht Euro Vielen Dank.